Wow, ist das Brautkleid hässlich. Ich weiss, ich habe ein Vermögen dafür ausgegeben. Ich habe gleich das Gefühl, ich sehe dick drin aus. Ich sehe auch, du hast den Dresscode casual eher als randständig verstanden. Ja, diesen Job habe ich schon seit drei Hochzeiten an und diesen Fleck habe ich noch von der ersten. Hast du den Kölle dabei? In der Hochzeitseinladung ist ja gestanden, ich brauche nichts ausser Liebe. Ich habe trotzdem ein bisschen etwas zusammengekratzt. Da, für eure Bumswoche in Hurghada. Ja, also das verlochen wir schon am Flughafen. Excusez, wisst ihr wo? Barisch, schon klar, dass du nur zum Saufen hier angekommen bist. Du bist der Grund, wieso dass wir dir billiger Wein bestellt haben. Ja, tipptopp, dann schiessen wir jetzt ab, damit ich die dummen Hochzeitsspiele aushalte. Ich komme dann an, sobald das Thomas der Beamer uns so nimmt, um lustige Kinderfotos zu zeigen. Oh, ich könnte sonst, wenn ich besoffen bin, noch so eine lustige Rede halten. Auf keinen Fall vergessen, die Geschichte zu erzählen, die keine Sau interessiert und meine Frau hässlich macht. Ich weiss, in der Nacht läuft eh nichts mehr. Aber mit dir nicht. Sorry, ein kleines Problem. Der DJ hat leider «Marry You» von Bruno Mars nicht. Das ist ja der einzige Song, den er haben wollte, gell? Hey, jetzt kein Problem. Ich mache jetzt auf mega entspannt, aber eigentlich können wir den ganzen Scheiß hier abbrechen jetzt. Eigentlich bist Ganz schnell. Deine Cousine, ist die eine Single? Single, broke, in Therapie wegen ihrem Aggressionsproblem und sie ist Kleptomanin. Ganz ehrlich, ich will trotzdem. Oh, ich auch. Ich auch.